Basti oder was? Hier ruhen Bastis Hosen. Ich würde sagen für immer und ewig. Sie war doch noch so jung. So jung. Des Weiteren Jorgos Flipflops, auch Schlappen genannt. Nein. Und sie brennen. Ein schrecklichen Ihr Feuer lodert hell. Sie war noch so. Say goodbye. La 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 la. Komm, wir gucken mal beieinander. Danke für diese Spende. Nochmal zur Erinnerung, Basti, deine Hose. Brenne! Brenne, Deutschland, brenne. Das ist der Drasi, ey. Diese Welt wird brennen. Und was soll mir bleibt? Kaum mehr als Asche. Oh, der Schlappe sieht schön. Das gute alte Feldbett. Oh, Bastis Hosen sind mittlerweile Noch nicht mal angestrengt, oder? zwar nicht ganz im Arsch, aber Die Hosen sind ich würde mal sagen, angebräunt, man kann sie schon. das eine Bein fällt gleich ab. Verdaubar sind sie noch nicht. Ich würde sie jetzt auch nicht gerne verdauen. Da hängt das eine Bein der Hose. Die Hose wird in der Mitte. Oh, eine Unterhose wird gespendet. Werf sie ins Feuer. Hängen Sie hier drauf. Ich glaube, da war eine Bremsspur. Egal. Jetzt brennt die Bremsspur. Ja, die kann brennen. Guck mal, hier auf der Deckel, der scheiß Plastikteckel, der brennt Ja, okay. aus der Hose runter, ne? Sollte man, da packt man das ab. Der Deckel, er schmilzt, glaube ich, gerade auf dem Holz. Relativ ekelhaft anzuschauen. Aber unsere Hose lebt immer noch, das ist sehr interessant. Schmeißt mal jemand die Hose etwas näher ins Feuer. Direkt ins Feuer mit der Hose. Leg die oben drauf. Bei 3. Oh, Chibabchichi, Chibabchichi. Beben, Alter. Nochmal schön gescheit drauf. Schnell, es läuft aus, schnell drauf. Schnell in die Mitte, schön in die Mitte. Oh, Ruhe in Frieden, Chibabchichi. Das riecht geil. Chibabchichi für jeden. Will jemand eine Strandmuschel? Ja, gib mal. Alter, du erstickst kleines Feuer. Das war jetzt nun die Strandmuschel, die dir Johann